Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Let's Play Minecraft Part 50. Das ist kein richtiges Special oder so. Aber, wie man sieht, ja, ist da jetzt so alles so ein bisschen voll mit TNT und so. Ich hab gedacht, ich habe schon recht viele Minecraft-Videos gemacht. Von allem möglichen und jetzt mega viel Zeug mit Minecraft am machen. Das voll TNT gemacht halt. Und dann dachte ich, ja, ich halt auf mit Singleplayer Minecraft. Jetzt auf Part 50 passt da ganz gut und dass ich nicht einfach aufhöre und es wenigstens einigermaßen ein schönes Ende hat. Sprengen alles in die Luft, da hinten ist mir aus Versehen schon beim Bauen ein bisschen etwas in die Luft gesprengt worden. Da habe ich jetzt einfach mal das Dach weggeflickt und ja, die Hühner und so haben überall ab und die Tierfarm ist alles so ganz okay. Aber ich habe jetzt einfach mal überall alles mit TNT gefüllt. Ja, sie sind gescheitert. Ja, aber es ist so, Gunpowder habe ich nicht. Auf jeden Fall, ja. Es war geile Zeit gewesen. Ich werde ihm nachher noch ein bisschen Zeug reinschneiden, so, was wir alles erlebt haben. Aber dann wird es halt pausieren und dann, ja, wird es halt kein Let's Play Minecraft mehr. Also vielleicht später wieder mal so in einem Jahr oder so, aber wahrscheinlich nicht. Dann einfach alles voll TNT gemacht, damit es wenigstens ein bisschen etwas hat, aber ja. Ich hoffe, es funktioniert jetzt alles. Dann würde ich sagen, fange ich einfach irgendwo mal an zu sprengen. Ich sage mal, stellen wir mal da Leitung ein. Okay. Oh, blödes Gras. Und ja, es ist geil gewesen. Ich kann noch sagen, ich habe jetzt 50 Abonnenten, aber seit einer Weile jetzt erreicht. Ich danke euch allen für die tolle Unterstützung und wirklich, es ist super schnell gegangen und vielen Dank und so. Es ist wirklich unglaublich. Es freut mich über. Aber ja, es gibt jetzt halt kein Minecraft Let's Play mehr. Aber ja, ich hoffe, ihr abonniert nicht gerade oder so, aber ja. So. Ich würde sagen, die Distanz langt. So. Das ist dann nicht so gewesen. Sage Adieu. Okay. Ich hoffe, das Minecraft stürzt nicht ab und ich würde sagen, ich mache das jetzt einfach. Okay, ciao zusammen. Schöne Zeit gewesen. Bis dann. Boom! Hat's gemacht und alles ist weg. Ah, Leute, habe ich euch verarscht. Ich habe euch so verarscht. Natürlich geht's Let's Play weiter. Oh, dort ist schnell das TNT explodiert. Egal, auf jeden Fall. So. Ich kann einfach jetzt noch schauen, wie das aussieht, wenn alles weg ist. Es sieht schlimm aus. Ich muss sagen, ist krass. Alles weg. Ich habe euch so verarscht, das Let's Play werde ich weitermachen. Sorry, es hätte jetzt einfach müssen sein. Ich habe nicht gewusst, was ich für ein Special soll machen. Ich habe wirklich keine Ahnung gehabt. Aber ich denke, ich muss irgendetwas machen und ja, es hat mich einfach verlockt, das zu machen. Ich hoffe, ihr seid nicht festgeschockt worden. Und ja, gibt es noch ein paar andere Teile, wo ich euch nicht Erinnerungen werde zeigen, wie geplant, sondern ich werde euch meinen allerersten Let's Play Versuch zeigen, den ich gemacht habe, auf Deutsch. Das ist schon krass, wie das aussieht, mein Gott. So wird die Welt aussehen ohne. Krass. Nein, aber ich kann nicht aufhören. Nie. Und auch mit der Robo-Stimme war auch geplant gewesen. Nein, habe ich TNT vergessen, stimmt. Auf jeden Fall, eben mein allererstes Let's Play, das ich eigentlich schon gemacht habe, etwa 2 Monate, bevor ich mit dem schweizerdeutschen Let's Play auf dem Kanal angefangen habe, habe ich auf Deutsch gemacht und ich es eben mega professionell machen. Und dann ja, mega bearbeiten und alles und hure geil zusammenschneiden. Aber nachher, ja, ist es dann zu viel geworden und dann habe ich es doch nicht gemacht. Also ich habe einfach den ersten Part aufgenommen, aber nicht fertig gemacht. Werde ich euch ein paar Ausschnitte daraus zeigen. Krass, dass die Tiere noch leben. Und eben, es hat mich gefreut, es war eine geile Zeit gewesen. Eben, merci vielmal für all die Abonnenten, für die tolle Unterstützung und 50 Parts sind wirklich schnell gegangen. Ich hoffe, es wird die nächsten 50 Parts so weitergehen. Schreibt mir doch auch ein bisschen mehr Comments und so weiter. Ich lese alles, immer. Versuche auch, möglichst viel zurückzuschreiben, und schreibt auch ein bisschen mehr, was ich wirklich soll machen und so. Und ja, bis dann. Es ist wirklich toll mit euch. Es gefällt mir. Ah ja, und noch etwas. Nach meinem allerersten Let's Play auf Deutsch kommt auch noch ein riesen Zombie-Fight in meiner Zombie-Fight Arena auf Maxitus 90 im Server. Mit Präsentation zuerst von Zombie Arena und alles drum und dran und dann auch noch ein paar Zwischenbattles und dann mit Maxitus 19, Runenkrieger CH und einem Shade of Mine. Also definitiv etwas richtig Geiles. Und das habe ich jetzt auch noch sagen, dass nicht nur 50 Let's Play Minecraft Parts hast, sondern auch 50 Abonnenten. Und das 150. Video ist es auch noch gerade. Darum habe ich gedacht, mache ich wieder einfach ein Special für das alles, weil ich habe eben für das Let's Play Minecraft wäre das Special bis jetzt ein bisschen kurz gewesen. Da habe ich gedacht, mache ich eben alles in ein Video. Und das ist jetzt eben Special sozusagen wie für alle diese Sachen. Darum eben, viel Spaß. Ihr hört, sieht sich. Bis dann. Ja, hallo zusammen und herzlich willkommen auf meinem neuen Kanal und herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play. Ja, viele kennen mich vielleicht schon von meinem Hauptkanal GreenRay X5 oder auch nicht. Und ich dachte mir, ich könnte einen neuen Gaming-Kanal machen, wo ich ja Spiele spiele und vielleicht auch mal Spiele teste oder anderes Zeug. Ja, und wir beginnen heute mit Trackmania United Forever vom 15. April 2008 von Nadia entwickelt nicht, sondern wir spielen Minecraft. Ja, Minecraft. Was ist das? Minecraft ist ein Sandbox-Game, das von Mojang oder Notch entwickelt wird. Im Moment ist Minecraft immer noch in der Beta-Phase, jedoch trotzdem ein Meilenstein in der Spielergeschichte. Also, worum geht es? Es gibt verschiedene Spielmodi, wie bei dem Survival-Mode spielen. Dort geht es darum, zu überleben. Das Spiel besteht aus Blöcken, die man abbauen kann. Danach kann man daraus verschiedene Objekte wie Werkzeuge herstellen und man kann dann damit wieder bessere Materialien abbauen, woraus man dann wieder bessere Werkzeuge machen kann. Danach bauen Monster, die einen töten, wenn man nicht aufpasst. Also ist es sinnvoll, sich zuerst an sich zu Hause zu bauen und zu überleben. Ebenso hat man nach Hunger und man muss immer wieder Nahrung zu sich nehmen, um nicht zu verhungern. Ja, da dieses mein allererstes Let's Play ist, wird es wohl sehr unprofessionell sein, jetzt vor allem am Anfang. Und mit dem Sound und so weiter habe ich echt keine Ahnung, das wird sich wahrscheinlich noch verbessern in den weiteren Folgen. Ja, dann werden wir ja bereit, dann können wir jetzt mal beginnen. Also wir werden mit dem Misa Texture Pack spielen. Und später vielleicht auch mit einem eigenen Mix von mir, aber im Moment nicht. Ich werde jetzt einfach mal eine neue Welt erstellen. Und eigentlich ist mir völlig egal, was ich machen soll. Also ihr könnt mir sagen, was ich tun soll. Schreibt mir einfach in die Kommentare. Und ja, wenn mir der Vorschlag gefällt, dann werde ich das vielleicht machen. Let's Play Minecraft, ja, nein, doch. Building Terrain, ja. Ja, Holz ist eines der wichtigsten Elemente in Minecraft. Vor allem am Anfang braucht man, um Werkzeuge herzustellen, damit man später Steine bauen kann, und ja, Ähnliches braucht man Holz. Ja. Ja, lassen wir uns mal irgendwo nieder. Oh, hier ein Tintenfisch, da noch einer. Und ein Schwein. Was für ein Schwein das ist. Es ist lila. Ich werde jetzt mal passend zum LP so meine Stimme verstellen, damit das Ganze auch ein bisschen zum LP passt, so richtig monoton. Ja, jetzt bauen wir diesen Baum ab. Wir müssen ein bisschen vorwärts machen, da die Sonne untergeht und dann kommen Monster und wir haben kein Schwert und nichts, womit wir uns schützen können. Aber egal, so jetzt da innen kommt der Mond rauf, jetzt können wir hier ein Haus bauen. So, ja, dann beginnen wir mal. Wow. Oh, das ging ja schnell. Das ging jetzt mal wirklich schnell. Wow. Nicht schlecht. Ach ja. Hier habe ich alles. Ja, anscheinend habe ich hier alles abgebaut. Da hinten. Da ist schon ein Skelett, ja, weg hier. Da habe ich wohl alles abgeholzt. Ja, das ging ja schnell. Das ging ja mal wirklich schnell. Nicht schlecht. So, jetzt machen wir uns mal ein Bett. Gerade noch rechtzeitig. Gerade noch rechtzeitig, bevor es dunkel wurde. So. So, wie man sich das wünscht. Hier noch eine Kiste neben dem Bett. Ja, echt nicht. Das ist echt ganz anders, als ich mich da. Wow. Der habe ich jetzt erschreckt. Ja, verreckt. Jetzt könnte ich mir ein paar schöne Möbel bauen und ja, mein Haus einrichten. Da fällt mir gerade ein passender Werbespruch dazu ein. Möbelhaus Müller, wir vermöbeln Sie. Jawohl. So ein Ofen wäre jetzt nicht schlecht. Genau. Ein Achievement Get. Hot Topic, ja. Hot Topic, ja, genau. So. Ja, und wenn euch das Let's Play überhaupt nicht gefällt, dann ja, macht doch mal bitte einen Daumen hoch, damit ich auch sehe, dass es euch nicht gefällt. Und denen, die es gefällt, ja, ihr könnt auch einen Daumen hoch machen oder nein, Favorit am besten. Und ja, wenn es euch überhaupt nicht gefällt, so wirklich nicht, dann ja, dann könnt ihr trotzdem die Videos auf meinem Hauptkanal gucken, weil die sind ja nicht besser, aber vielleicht gefallen sie euch. So, da bin ich wieder auf dem Exodus 19 im Server mit dem Exodus 19. Salut miteinander. Und ich gehe da wieder am Hühnchen beobachten, das tut mir. Ja, und da sind wir bei so einer Arena oder so. Oder willst du da selber etwas dazu sagen? Ich weiß nicht genau. Ah, ja, ihr mögt euch vielleicht an die Adventure Map erinnern, wo wir ja den Shade in die Luft gesprengt haben. Da haben sie übrigens mit mir auch gemacht. Ja, voll. Ich habe da weitergebaut und dann bin ich aber schnell auf eine andere Idee gekommen, so eine kleine Monsteranlage. So. Ja, man drückt einen Schalter, der Angreifer drückt einen Schalter, lässt die Monster raus. Der Verteidiger hat im Häuschen Dorfbewohner und so. Ja, kleine Idee. Und dann habe ich nachher sie, jemand, genau. Genau, habe ich sie dürfen testen und es war recht freudig da drinnen. Also man hat einfach Dorfbewohner gehabt und hat müssen die verteidigen. Und dann die Zombies stehen die Türen ein, weil der Spielmodus auf dem Server auf hart ist, also ja, auf schwierig. Und dann habe ich gedacht, habe ich das gleiche mal nachgebaut. Das können wir da mal anschauen. Ich komme gerade, ich stecke den Spinnenweben. Da. Übrigens, da ist noch mein Baumhaus, falls man es sieht. So, da. Und dann, ja, es ist ein bisschen grösser geworden dann mit der Zeit. Nach mehreren Testversuchen, wir haben immer wieder rumprobiert und du hast es immer wieder umgebaut. Es macht auch Freude. Also ganz am Anfang ist eigentlich die Arena nur bis da gegangen, da wo die Holzblöcke sind. Also der Teil da vom Haus und nachher ist es fertig gewesen. Habe ich es mal erweitert bis etwa da und nachher später das Wasser auch noch dazu genommen. Aber das System ist eigentlich das gleiche, einfach hat man auch mehr Monster, 5 verschiedene, nein 4, am Anfang sind es 5 gewesen, aber jetzt 4. Zombies, Skelett, Pigman und Creeper. Da fehlt noch das Schild, aber mit den Creeper muss man immer ein bisschen aufpassen. Und Der dann hat recht schnell alles kaputt. Ja, wir haben es erlebt. Und dann habe ich da noch ein paar extra Funktionen eingebaut mit der Zeit, halt mit dem Redstone. Toggle Next Level Sound. Soll ich mal drücken und du gehst rein? Mhm, ja, gern. Also da außen hört man es jetzt halt nicht so gut, aber im Haus dann steht man dort und dann weiss man, wenn es kommt. Genau. Ja. In der Minecraft sind wir ein bisschen leise, aber es sollte schon gehen. Und dann habe ich noch so eine Beleuchtung eingeführt, weil es hat immer ringsum Creeper gehabt, die dann da rausgekommen sind, wie man sieht, als Redstone-Lampen. Die kann man übrigens auch mit einem Schalter deaktivieren, ist recht lang gegangen, die ganze Beleuchtung. Jetzt sieht man es natürlich nicht so gut. Und dort hinten jetzt wieder irgendein Fail. Keine Ahnung, was das da. Wo? Die Lampe leuchtet noch, obwohl ich es ausgeschaltet habe, aber egal. Aha. Und dann auch noch so ein kleiner Eingang, da kann man sein Zeug rein tun, oder? Das gehört jetzt aber dazu. Bitte verstauen Sie Ihr Eigentum hier. Und dann die erste Regel der Fight Arena lautet: Beschütze deine Dorfbewohner, sie tot gleich du tot. Aber ja, weiss ich nicht, ob man da jetzt einhaltet. Dann, wenn man Gold Nuggets bekommt von den Pigman, kann man sich für 10 ein Iron Golem kaufen. Ich will ein Golem, ich will ein Golem, ich will ein Golem. Und jedes Level beginnt mit der Ansage Level X, also Zahl, zum Beispiel Level 1. Und dann nachher sendet mit Level Clear, wenn alle tot sind. Und dann hat man immer Zeit, sich da zu kaufen. Und wenn man parat ist, schreibt man Ready im Chat. Und dann, ja, geht's los. Und das zeigen wir nochmal das Haus von innen, wäre vielleicht auch noch interessant. Übrigens ist ein bisschen abgeänderte Holztextur, aber einfach, dass es ein bisschen schäbiger aussieht. Das muss man dann zeigen auf dem Video, ich muss noch unbedingt schauen. Ja, eh. Und dann Ich da. finde das Haus, darf ich rasch etwas sagen? Ja, sag. Das Haus finde ich genial gemacht, das hat überall taktische Spots, also eben so Leiterli, wo man kann raufklettern kann und dieses und jenes und Sicherheitstüren, ich finde es genial. Ja, er zeigt sicher gerade alles, der Greenie. Genau. Also da haben wir jetzt Kisten mit so Ausrüstung. Da, ja, normalerweise ist es noch ein bisschen besser geordnet, aber wir haben jetzt vor, ein bisschen mehr als das dritte oder so zu spielen, oder das vierte wird es ein bisschen stressiger. Und dann da ein Verzauberungs-, wie heisst das auf Deutsch? Aber auf jeden Fall. Ein Zaubertisch, glaub ich einfach. Okay. Wenn man ein bisschen Levels bekommt durchs Kämpfen, kann man das sein Zeug ein bisschen verzaubern, dass es ein bisschen besser ist. Crafting Table. Und dann, ja, eben, hat man da noch so taktisches Zeug, wo man Steak und so zuerst noch mal bröteln. Und die Türen eben zum Nachsetzen, damit dann noch ein bisschen mehr hin. Dann hat man da unten einen Keller, wo die Zombies nicht rein können. Mit einer Dusche natürlich, dass, wenn man nach dem Blutbad oder wenn es selber fertig ist. Sich gut erfrischen. Ja, schnell gehen duschen, oder? Sehr wichtig dort unten. Und dann hängt man im Spinnennetz fest. So. Dann hat es natürlich auch noch so Balkonmäßiges. Da kann man da auch mit dem Ding, mit dem Pfeilbogen am Anfang vom Level da ein bisschen verschiessen. Da rüber. Und dann da hinten genau das Gleiche. Das Krasse ist, mit Redstone ist das alles verbunden. Wenn man dort hinten drückt, dass einer spawnt, spawnt da genau der gleiche auch. Das muss ich euch nachher schnell zeigen. Und da kommen die Zombies auch noch hoch. So, und dann da hinten haben wir noch ein bisschen Redstone und so. Das Redstone geht eh überall unter durch, da zeige ich vielleicht dann nachher auch noch. Aber auf jeden Fall jetzt mal schauen, jetzt spawn ich mal ein paar Viecher, um zu schauen, wie das funktioniert. Ich bin gerade am taktischsten von allen Spots. Auf dem Baum. Dann haben wir da Zombie. Und jetzt auf dieser Oh, Seite. der hat gerade dich getroffen, sorry. Ja, ich bin kritisch. Und auf dieser Seite kommt auch ein Zombie. Das heisst, das Haus wird immer von beiden Seiten eigentlich gleichmäßig angegriffen. Ich bin schon da, ich bin schon da. Aber was man noch taktisch kann machen, man kann Türen schliessen und öffnen. Das sind so Türen da und innen. So Falltüren. Ach, jetzt sieht man es nicht. Da. Und dann staut das Monster an, wo man spawnt, und dann kommen die alle aufs Maul raus. Finde ich natürlich auch noch geil, oder? Macht als Angreifer noch ein bisschen mehr Taktik. Und ja. Dann zeige ich noch schnell das Redstone-Zeug. Das sind Ja, einfach die Leitungen. Ich muss noch sagen, eben, wenn man als Angreifer will gewinnen, klar, dann kann man einfach 20 Creepers spawnen lassen und dann irgendwann hat man automatisch gewonnen, oder? Aber Also ja, als Angreifer geht es eigentlich auch nicht unbedingt darum zu gewinnen, sondern einfach, ja, so ein spannendes Spiel zu machen. Man kann sie ja fast einen Spielleiter nennen, oder? Ja, eigentlich schon. Fast, so. Ein Also, Genie ja. sozusagen. Also, ja, eigentlich fast. Also das sind die Leitungen da, die zu den Ding-Spawner gehen und da in der Mitte ist der Level-Sound, den es gibt. Ja, sieht grösser aus und schwerer, als es eigentlich ist. Ist noch so ein kleines Teil. Also, ja, da Schlucht, keine Ahnung, wieso das da Schlucht hat. Und dann sind wir auch da hinten schon wieder da drin. Aber eben, da würde ich sagen, ja, keine Ahnung, ich könnte das vielleicht schnell testen. Oder so. Das ist ein bisschen kreativ, komm. Ja, komm, ist egal, okay. Lass Also, es er steht jetzt zum Beispiel dort. Der würde jetzt schreiben ready, wenn er parat wäre. Und dann steht er da auf dem Balkon, er hat seine Pfeilbögen und alles theoretisch, also im Ding dann und rüstet sich voll aus, ja, ist gut. Und dann, ja, mache ich mich da taktisch parat. Zum Beispiel, wenn ich jetzt hier durchschliesse, kommen sie nur auf der Hinterseite durch. Aber jetzt öffne ich sie mal. Mache den Level, Toggle Next Level Sound, oder? Boom, boom. Dann drückt einfach ein paar Mal, kommen ein paar Zombies, vielleicht noch, keine Ahnung, so zwei, drei Skelette oder so. Ich kann's schon, ich kann's im Visier, ich kann's im Visier. Und machen wir mal ohne Creeper, weil das ist ein bisschen scheiße. Ein paar Pigmen. Oh Lord. Jetzt mal kurz zeigen. Jetzt von oben gesehen, hier hinten kommen sie und da kommen sie. Wow. Und dann kann man dann noch auf die Bäume zu. Das Gute ist, jetzt greifen sie natürlich nicht richtig an, weil wir im Kreativmodus sind. Ja, aber sonst ist es wirklich Es ist heftig. schlimm. Vor allem auf Herd. Auf Herd ist es. Ah, schon nur das Geräusch macht einem so Angst und einem vor meinem heftigsten Resident Evil oder so. Und vor allem, es greifen dann alle von überall an. Man hört richtig, wie sie die Türen schlagen und plötzlich sind sie drin. Ja, jetzt sind sie zum Beispiel drin irgendwo. Jetzt sind sie gebrochen, es ist so heftig. Ja, es ist echt schlimm. Darum muss man auch fast Zweiter sein, mindestens, um das Haus zu verteidigen. Und dann wird man auch schon recht krass angegriffen. Muss dann zum Teil wieder ein bisschen abhauen und so. Ist jetzt In die nur so. Dusche, ich muss in die Dusche. Und man muss zwischendurch immer wieder die Türen neu setzen, das ist aber auch recht krass. Da muss man so richtig im Zeug umsäckeln und schauen, dass... Und dann kommen eben überall rein, wenn die Tür mal weg ist und sie geht mega schnell kaputt. Aber eben, ja, das wär's eigentlich jetzt gewesen, mal so eine kurze Demonstrierung. Und dann würde ich sagen, melden wir uns nachher wieder, oder? Ja. Bei Ja, einem Logo. richtigen Fight. Bis Voll. dann. Bis dann. So, da sind wir wieder. Und die anderen sind immer noch nicht da. Ja, aber ich. Ja, der 2019. Und wir haben jetzt hier ein bisschen Zeitvertreib gemacht. Also die Challenge hier, das Battle hier, haben wir schon ein paar Mal gemacht. Es geht so darum, dass man hier hochklettert. Und ja, keine Ahnung. Ist vom Ethos Lab auch so eine kopierte Idee, die ich aufgebaut habe. Genau, da kannst du ein bisschen besser, vielleicht ein bisschen mehr dazu sagen. Ja, pff, eigentlich ist es einfach ein Stab mit Leitern dran. Es sollte an der Seite keine Leiter haben, nie und es geht um den Tod. Es geht halt darum, der, der da oben ist, gewinnt. Und jetzt habe ich da eine Idee gehabt und da zum Zeitvertreib halt, weil die noch nicht da sind, haben wir gedacht, wir da vielleicht noch da rein und probieren es mal aus. 4 nebeneinander, der eine klettert durch, dieser steht oben dran und macht Viecher, die runterfallen. Und der muss dieser ausweichen. Und der hat noch ein paar Löcher in den Leitern. Also ich bin jetzt kreativ, Also. er nicht. Ich bin am Kommen. Okay, ich sehe es. Einfach Kreativmodus zum Testen. Oh. Die bleiben stehen auf den Lücken. Oder? Nein, die klettern langsam ab. Oh shit. So. Das ist so wie Täter. Ja. Hoffentlich schlägt es nicht auf der Leiter. Das ist eben das, was ich gemeint habe. Das ist eben schon geil. Wenn du es Ja, richtig schade, machst. schlägt es nicht. Wenn sie würden schlagen, wäre es verdammt cool. Und dann eben, wenn es dann noch Löcher in den Ding hat. In den Voll. Es müssen mehr Löcher sein und es müssen mehr Zombies sein. Oh Lord, was kommt da entgegen? Ein Skelett? Oh, nein, die schiessen! Die schiessen! Die schiessen! Oh shit, die schiessen! Oh Lord! Da brauche ich Rüstung! Oh, 3 Herzen! Oh, drei Herzli. Oh. Gehen weg. Oh! Kopf da Ja, rauf! ich bin tot. Ah, aber es funktioniert eigentlich noch Ja, erstaunlich gut, das ist noch Ich geil. hätte nicht gedacht, dass das so gut funktioniert, Mann. Ich hab gedacht, sie Voll geil. fallen einfach ab, aber wenn sie langsam runtergehen, Oh. kannst du viel mehr machen und dann hast du auch mehr Zeit zum Ausweichen. Ich hätte nicht gedacht, dass die klettern irgendwie. Hey, nein, Pigments, Pigments. Pigments. Ah, das Problem ist, jetzt leben wahrscheinlich alle, oder? Und Ja, und vor allem Pigments sind immer aggressiv auf mich. Okay, aber dann kommen von Anfang an Skelette, kann ich sagen. Nein, bitte nicht. Wieso? Wow. Holy shit. Okay. Fangen wir mal. Wow! Nein, Hilfe, Mann! Ja, das ist die erste Welle. Wenn sie runterfliegen, das ist ja hure heftig. Oh shit. Nein, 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 nein. Nein, nein, nein. Ah! Ganz Weg fiese da. Überraschung von rechts, Warnblinkung von rechts, Warnblinkung von rechts. Nein. Nein. Oh shit! Yes. Oh nein! Holy shit! What the? Ja, Das ist ja mal ein geiles Game. Ich habe extra angekündigt, ich habe gehofft, du gehst links. Ich bin links übergegangen. Ist Ich gleich weiß auch nicht. explodiert? Ja, er ist irgendwie. Nein, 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 nein. Okay. Jetzt wäre etwas zu essen nicht schlecht. Kack. Ich Wo verrecke hat es gar alles nicht im Lava. weggesprengt? Oh shit. Ja, das habe ich nicht wollen. Ich habe Holy extra ganz shit. rechts. Fuck, jetzt greifen mich alle Pigmen auch noch an. Es ist ja schlimm. Ja, die sterben nicht im Lava, gell? Ja, das ist ja schlimm. Also. Ja, jetzt bin ich verreckt. Aber. Nein. Nein, jetzt bin ich zum Server geschlagen. Würde ich sagen, ich mache schnell einen Unterbruch, bis ich drin bin. So, da sind wir wieder, jetzt das vierte. Und ja, ich würde gerade sagen, es stellt sich jeder mal schnell kurz vor oder so, fangen wir links an. Gut, hallo miteinander, mein Name ist Runenkrieger. Ich habe auch einen kleinen Channel mit so ein bisschen Horrorspielen. Ja. Ist übrigens recht geil. Wir machen auch das Dankeschön. Let's Play Together Dead Island mit dem Exodus 19, das finde ich persönlich recht geil. Also das ist genial. dritte, besser gesagt, das ist cool geil. Dann weiter. Ja, mich kennt ihr schon, ich bin Exodus 19. Leider heisse ich in Minecraft Sephiroth 19. Ich bin einfach ein bisschen zu arm, um mir nochmal einen Account zu kaufen und dann zu faul. Ja, wir kennen den ja schon. Guten Tag, ich bin der Shade of Mine. Ich bin kein Let's Player, ich bin einfach dabei, um mal ein bisschen Game zu spielen und so weiter und so fort. Okay, dann würde ich sagen, fangen wir am besten gerade mal an. Yeah, ich bin Blut gesehen. Die Regeln und so kennt ihr ja bereits. Also, Genau. ja. Dann der Shade of Mine, dort ist der Spielleiter. Und Ja, ich dann- töte die meisten Zombies. Sind wir alle ausgerüstet? Dann schreibst du einfach, sagst einfach, wenn es anfängt. Gell? Jo. Ich bin ready. Level 1. Nice. Gut. The Sound of Doom. Oh ja. Zombie, Zombie, töten. Oh. Soll alles gleich sein? Es kommt auf beiden Seiten gleich viel. Ich meine, so von uns her. Wie meinst du jetzt? Ja, eben, da hinten ist niemand am Abwehren. Mama, ich bin da. Es ist alles unter Kontrolle. Es ist voll Kleine Vorwarnung, es plumpsen dann auch Mobs von draussen rein. Ich habe uns gerade gegenseitig gleichzeitig abgeschossen. Ah, das war der Green Ray gewesen? Nein, Was? Nein. Ah, bist du gewesen? Wird beschossen. Schon gewesen. EP. Oh, ist die Welle fertig? Ist schon gewesen. Ich check's gar nicht. Ist schon ein bisschen kurz gewesen. Oh, Level 1 1 Ende, gut. Ah, gut. EP farmen. Tschuh. Bereit melden, wenn bereit. Wow. Dort Ich hat's bin verdammt bereit. viel. Ich Ja, bin warte ready. noch, da gibt's gratis Bilder. Du mit deinen Bildern. Nein, ready. Oder killen wir doch zuerst noch schnell die, die dort oben stehen. Wie oben? Da hat es ein paar. Nein! Jetzt Fünf. nicht mehr. 4, Oh shit. 3, 2, Okay. 1. Hey, geh einfach weg, Schoki, du machst mir Angst mit dem Bogen in der Hand, ich sag das. Greenie, wo bist du? Auf dem Dach, auf dem Dach. Mit meinem Feuerbogen. Einfach. Nein, brennt in viel. Tot. Achtung, Creeper. Wo? Wo? Oh. Oh, ich habe Lags, das ist nicht gut. Wenn der Ui. Creeper in die Nähe kommt, einfach alle auf den Creeper. Ja. Also vor allem mit Pfeil, sonst... Also so ein Noob bin ich nicht. Oh Lord, ich habe das Battle gestartet. Ah. Jetzt wird's schlimm. Es ist ja so schon recht schlimm. Creeper Es, sind es geht draussen. noch, es ist noch unter Kontrolle. Zum Glück hat mein Oh. Bogen einen Rückstoß, oder was da ist. Ja, aber jetzt verlagert sich der Kampf langsam gegen innen. Ich finde es noch geil. Gegen innen. Ja, in die Häuser rein. Jetzt musst du langsam drinnen sein, bevor du... Ja, ich bin jetzt einfach. Ah, ja. Oh shit, Weil da, jetzt hey, wird's da hinten langsam verteidigt ja gefährlich niemand mehr. Wo? Nein, Creeper, Creeper, Creeper. Huh. Mach zu, mach zu, mach zu! Shit, hey. Fuck. Creeper im Haus. Nein! Nein! Minecraft ist Nein! Wo? Haus kaputt. Oh shit. Oh. Bin ich Schnell noch drinnen aufbauen. bei euch? Bin ich noch drinnen bei euch? Nein. Nein, du bist rausgeflogen. Gott sei Dank. Oh nein! Oh shit. Schnell aufbauen. Oh Das ganze nein! Haus ist kaputt. Leiter habe ich Leiter. noch eine in der Hand. Leiter. Du hast ja nicht als Mitbewohner. Hat noch jemand eine Leiter oder? Ja. Ziemlich kaputt alles. Level Warte, 2 warte, ich Ende hab- bereit melden, wenn bereit. Ja, ich muss ganz kurz Leiter basteln. Ja, komm, mach. So. Ich habe ein paar Leitern ausgeschüttet. Ein Time-Limit wäre fast geiler, so zwischen den Wellen. Fällt mir jetzt gerade auf, weil jetzt habe ich gar nicht müssen stressen, aber ich bin ready. Ja, ist gut. bereit. Mach. Ja, wenn du ein bisschen Zeit hast, ist auch gut. Aber ja, Ja, kannst voll. anfangen. Okay. So immer eine Minute oder Also, wer machen wir? Wer verteidigt auf welcher Seite? Ich verteidige jetzt mal vorne. Ich gehe Du dann da hinten mal, verteidigen. ich renne hin und her. Start in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Da hat's noch EP. Nein, ich kann Die Musik, Die ist Die ist geil. die ist genial. Ich weiss genau, heute Nacht träume ich nur von dem. Die ganze Nacht. So. Schweißgebadet wache ich auf. Hey, das kommt ein bisschen viel vor. Kann man da mal Ja, also komm, hinten ist gerade die Kontrolle. Ich gehe gerade mal da aufs Dach hoch. Ein bisschen viel Pigmen. Oder viel aufs Maul. Nein, so viel sind es nicht, aber alleine. Es Das geht ist führig. Es ist unter Kontrolle im Moment gerade. Ja. Ist ein bisschen leichtere Welle als vorher. Mhm. Ist es schon gut so. Vorher ist es recht knapp geworden. Aha. Sobald es einen Creeper drin hat, wird es einfach ziemlich heftig. Dann wird's interessant. Oh, hey, es ist noch nicht fertig. Da kommt noch mehr. Ja, ich seh's. Kann brennen, doch. Die Pigman Battle hat sich wieder entfacht. Ist vorne cool? Ja, einigermaßen. Ja. Aber es Ja, es sieht gut aus. Ich hab gerade Shake gesehen, hier vorne güchseln. Ja, ich muss ja ab und zu ein bisschen schauen. Ja, Logo. Sonst kommen wir ja Krisen über. So, es sind glaube alle tot, hä? Nein, da hat es noch ein paar. Überraschungscreeper. Oh Was? shit, nein, nicht so. Ein Überraschungs-Creeper mit Ankündigung. Scheiße, Mann. Hey, gehen wir auf den Balkon oder irgendwo auf Distanz? Hey, die schiessen sich gegenseitig ab, ja, das ist schon cool. Okay, cool. Er ist tot, er ist tot. Ja, auf beiden Seiten. Oh, nein. Der Ja. vorne. Nochmal auf beiden Oh, Seiten. shit. Gut. Gut. Tango down. Nächste Runde in 2 Minuten. Aber sie sind noch nie richtig an die Tür gekommen, finde ich. 2 Minuten? Ist gut. Folge. 10 Minuten ist fast zu lang. Aha. Mach eine. Gut, mach eine. Aber das Diamantschwert, aber kann ein verzaubertes Holzschwert auch noch. Ja, super. Magical Holz of Doom. Und ich habe einen Holzfeldhack. Nach zwei Schlägen kaputt. Ich höre Zombies. Ich geh schnell ein Okay. Ich geh schnell das Blut ein bisschen wegduschen, da hilft immer. Den Toggle-Sound habe ich aber Jetzt noch überall nicht gehört. Zombies. Nein, sie kommen noch nicht. Ja, nein, komm schauen. Ah was? Der Sound ist gar noch nicht gekommen. Schei, du bist schlecht. Was, sie sind noch nicht draussen? Da, Ja, hinten nicht. kommen sie raus, weißt du? Hinten kommen sie immer raus. Eben. Ah ja, super. Sorry. Ja, voll easy. Level Start. Jetzt 10 Sekunden überfällig. Überraschungsangriff von den Zombies. Das ist schon gut. Da, Bei da der hinten Wahl. sieht es gut aus. Wie sieht es vorne aus? Ah, sieht es noch nicht aus, gut. Ich kann eben eigentlich wollen, eine ganze Welle aufs Mal rausgehen. Ja, da kannst du ja auf der einen Seite, aber auf dieser kann man es immer vorzu. Aber ja, das ist Ui, schon. ich kann schon wieder tierische Leben. Oh, da kommen jetzt auch, da kommen jetzt auch. Oh Lord. Die Türe zu. Die Tür ist verkehrt hergemacht. Alex! Okay. Einfach, es darf einfach kein Creeper kommen. Sonst. Ich muss einfach sicher sein, dass jetzt von hinten keine kommen, weil dann sich keiner. Hey, ich brauche doch ein bisschen Hilfe bei einem Pigman-Battle. Wo? Wo? Vorne? Vorne, ja. Holy coming. Oh, die sind sich alle noch gegenseitig am Abfighten. Es laggt. Oh, du Skelett! Okay. Bei dir hinten? Ja. Von dir hört man keinen Ton, alles in Butter in dem Fall. Ja, kennst du Rambo? Creeper, Oh, hey, weg. Oh, ich bin im Wasser gewesen. Hast du das gesehen? Alle weg. Denk so, Ah, ich hab's nicht gesehen. alle Monster weg. Eben richtig. Was ist jetzt Kommt vorne auch noch einer. Irgendwo ist der Denke dran, Tür. es sind immer zwei. Ja, aber den vorne habe ich nicht gesehen, also bis jetzt nicht. Ich glaube, er ist noch drinnen. Irgendwo sind sie an die Türen gekommen. Sind sie Ja, ich gekommen? glaube, er ist schon wieder weg. Au, viel. Okay. Gut. Hey, oh. Gut. Pigman. Shade, hast eine gute Levelsteigerung drin, muss ich sagen. Aha. Das ist geil. Ein Creeper ist noch drin, ich sehe ihn rumbagen. Oh, Geil. Vor oder hinten? Ah, er kommt. Auf welcher Seite? Geil wäre vielleicht als Option, dass man bei den hinteren Türen die auch separat kann schliessen kann. Aha. Dann können wir die Wellen noch ein bisschen sauberer verteilen. Das zweite Testgelände. Ja. Das wird gut. Da kommt schon noch. Sind sie tot? Ich sehe keinen. Oder Nein, vorher hat's noch. Angriffsseiten oder so ein Spaß. Die einen kennen ja den Shade vom da vom Let's Play Dead Island. Und vor allem vom Let's Play, was ist es? Adventure Map. Ja, Adventure Map 1, das ist bis jetzt noch kein zweites. Ah. Genau, für das steht eigentlich noch eine Rache raus. Hä? Eigentlich ja schon. Oh shit, nein, wir sind voll ausgeliefert. Sag das nicht jetzt. Du bist am Hebel. Wieso ist er der Spielleiter? Ah, er hat das schon geplant, hä? Er hat das schon geplant. Schuh. Gut, Oh, etwas essen wäre nicht schlecht. Ja, voll. Ui, ich bin fast am Verhungern. Ja. Eine Minute. Ja, ich weiss, gut, sehr schön. Und noch rasch den Helm verzaubern. Der Mond Ein geht bisschen mehr gleich wieder Bücherregal runter, wäre gell? Das Nachbarskind gewesen. Ai, ai, ai. 5. 5 ist das Maximum. Glaubst du nicht? 5. Ah, Schutz 1, okay. Meine Rüstung muss ich verzaubern. Ich entwickle noch paranoide Schizophrenie in dem Haus. Hey, was? Jungs, wenn ihr euch gegenseitig zur Sau macht, bringt euch nichts. Nein, ich schlage noch mit Fleisch. Er schlägt mit der Fleischpeitsche. Ah, ist du grusig. Jockey, hast du gewusst, dass, wenn du auf Schleichen drückst, dass du dann dem anderen seinen Namen nicht mehr siehst? Fast nicht mehr. Ernst? Ja, du siehst mich praktisch nicht. Telefon. Es ist übrigens Level von da. Fast Tag, also von dem her. Verrecken alle Zombies, das ist gut. Okay, das ist noch besser. Oh, es geht wieder los. Es geht los. Oh, jetzt kommt sicher eine heftige Wave. Ob wir das mit der Adventure Map geteilt haben oder wegen? Aha. Weil wir es einfach nochmal hergebracht haben. Also sie kommen noch nicht raus, sie kommen jetzt bei dir hinten schon raus. Ja. Ja, schau mal, Das ist schon hinten die Tür. rauskommen. Aber ist es unter Kontrolle? Ja. Gut. Schon, ich hab's schon mal gesagt. Kennst du Rambo? Ja, Vergleich. Prüfst du was? Nein, kennst du Gandalf? Cannot pass! Kennst du Joaquin? Fußrohr da. Jetzt geht's auf, jetzt geht's auf. Ja, voll. Das ist. Ich hab's gehört. Irgendjemand höckelt im Auge. Ja, das bin ich. Du siehst meinen Namen nämlich nicht, gell? Ich sehe dich nochmal wirklich nicht. Die Hälfte ist auf dem Dings. Oder wahrscheinlich backt es noch ein bisschen. Hey, wenn mich ein Skelett runtertrifft, ich fliege nur noch. Creeper! Nein, nein, nein. Schocki, komm mal führen. Hey, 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 Pigmen schlagen da die Türen jetzt, glaubt ihr gerade ein. Nein, die schlagen keine Türen ein, zum Glück. Ja, aber es sind recht viele. Ja, die sind alle bei mir, die wollen nur mich fressen. Nein, jetzt nicht mehr. Nein. Nein. So, jetzt müssen wir da ein bisschen Action generieren. Wow, wie viele Pigmen kommen da noch? Ist hinten gut? Ja, ist nicht schlecht. Oh, warte, ich bring den Creeper zum Explodieren. Ich mach voll Kamikaze-Attacke. Oh, Creeper. Creeper! Creeper explodiert! Nein, er will nicht auf mich. Er will nicht auf mich. Er ist bei dir, er ist bei dir neben der Tür. Gell, pass auf, gerade neben der Tür hockt. Ja, seh ich. Er lauert auf dich. Heftig. Oh, da kommt er. Skelett. Ah! Oh, Lord. Ich töten. Ah, Schallplatte. Ich habe eine Schallplatte. Hey, wie viele kommen da noch? Creeper tot. Ich habe eine Schallplatte. Vorne wird es jetzt ein bisschen heftiger, es kommt da ein Creeper und. Oh. Nein! Okay. Oh, Oh, That oh. was a Creeper. Los. Wo ist Oh. Kollateralschaden? Aha. Ah, okay, nein, es ist kein schlimmer. Doch, es ist nicht schlimm. Wieso? Also nicht für uns, aber für den Spawner. Okay. Ui. Du kannst jetzt wahrscheinlich nur noch auf der vorderen Seite spawnen und der Sound vom Ding funktioniert vielleicht auch nicht mehr, musst halt schauen. Ja, Oh es ist da unten nein. recht viel zu Sau. Oh nein. Ja, das ist mühsamer. Und mich hat's voll runtergeschwemmt. Ja, sonst machen wir vielleicht schnell einen Unterbruch oder so. Jupp. So, wir haben jetzt hier noch schnell alles wieder geflickt. Und jetzt geht's erst wieder weiter mit dem nächsten Level, wo hoffentlich noch ein bisschen schwerer werden. Muss da ein bisschen Action geben. Mit dabei der Extras 19 und der Runde Krieger, die sich gegenseitig abschiessen. Voll nicht. Er. Oh, pam, pam, pam. Oh, das bist du, jetzt hätte ich fast geschossen. Uiuiui, das tönt aber nicht. Wer ist vorne, wer ist hinten? Ich bin gerade am Flüchten vor einem Rundenkrieger. Nein, ist cool, ich bin. Oh, nein, ist schon. Ey, geh weg, Schoki! Lass mich Zombies töten. Ey, Es hat viel. es hat Nein! sehr viel. Nein, er lässt die Tür zu. Okay. Es kommen alle hinten im Moment. Bis Hinten, es hinten, aufmacht. hinten, hinten. Oh, shit. So viele Oh. Zombies. Oh. Nein, Pam, nein, nein. pam, pam. Pam, pam, pam. Aber echt nicht. Mach eine Tür auf bei dir, Schoki, dann können wir sie rein. Was, die Tür Ah, auf? geh weg, geh weg, geh weg. Ja, sie brechen die Tür. Ich hab tierische Lags. Es liegt daran, Uah. dass 50 Viecher auf dem Feld sind. Aha. Hey, kommen jetzt von dieser Seite nicht auch schon langsam? Was? Ich weiss nicht, der Cedric hat sich gerade gewünscht, die Türen aufmachen. Also Was? ich würde mal sagen, ich gehe mal auf diese Seite schauen. Vorne ist die Tür offen, nein. Oh. Ich hab gemeint, der Schoki. Was? Jetzt. Ich bin nichts am machen. Hey, sie Also kommen nichts vorne, sie kommen machen, vorne. Verteidigen. Nein, ich Oh. ist gut. Ja, ich bin vorne, ich bin am Pfeil schiessen. Ich bin auch vorne. Weg. Komm. Bist du am Sterben? Hey, wo Oh, schlagen die Creeper. überall Türen? Überall schlagen die Türen ein. Oh. Ja, ich habe noch Türen im Inf. Das ist das erste Mal, wo das passiert eigentlich. Ah! Zombies auf dem Dach. Wow. Was? Dach? Was macht die auf dem Dach? Hey, es kommt immer noch mehr. Ah. Also vorne hat es noch ein paar. So schlimm ist es jetzt nicht. Ah, ah. Also schlimmer als die letzte, aber kann schon noch ein bisschen mehr kommen. Vorder ist raus. Wir sind hart im Nähen. Oh shit, jetzt kommen. Ah, nein. Ich habe nur noch 20 Pfeile. Nein, ich habe einen Zombie. Ich habe einen Oh. Battlefight gestartet. Hey, schau mal vorne hin. Wie läuft's hinten? Vorne ist alles voll. Ja, und hinten er ist staut alles sie auf. voll, Er aber staut es ist sie noch- auf. Aber vorne staut er sie auf. Nein! Nein. Oh, ich komme. Sonst müssen wir dann vielleicht den Teil von dem Ding aufgeben. Je nachdem. Oh shit. Ah. Wow, wie viel kommen da? Achtung, ja, wer steht? Greener, du stehst mir gerade im Weg. Ich bin reich am Schlag. Sorry. Weg, weg, weg. Ah. Oh, sterbet. Hey, schaut jemand auf dieser Seite, sonst hat es ziemlich Gas, wenn er dort aufmacht. Hä? Nein, scheißegal. Okay, Wir sind vorher alle hat's noch sterben. keine, vorher hat's noch keine, gut. Weißt du, wir sind alle videogeil, wir wollen alle in die Aufnahme. Wir müssen immer bei dir stehen. Ah nein, jetzt haben wir wieder verdammt viel Pfeile aufgesammelt. Nein. Diese Türen dazwischen können wir dann verriegeln. Oh, jetzt geht's auf. Oh. Look at your back. Hä? Was heißt das? Creeper. Nein. Es legt. Hey, da Ja. vorne, Mann, vorne! Ja, hinten. Nein, vorne! Nein, hinten. Aber vorne! Die kriegen gegen. Die schlagen jetzt gerade Türen ein. Wo ist der Schock? Leute, wir haben den Hinterteil verloren. Okay, yes. Ja, sie im Griff Hinterteil vorne. verloren. Ja. Vorne ist gut. Okay. Okay, ich gehe mal hinterher. Okay, ich gehe nicht hinterher. Aber schau, diese Türen müssen wir versuchen, schliessen die sonst. Oh, Scheiße, ich muss etwas essen. Ja, die haben eine Party da. Oh. Dreck. Oh shit, Mann. Yeah, heute, heute. Scheiße. Hey, wenn jetzt noch etwa dreimal mehr würde kommen, dann würde es langsam anfangen, schwierig werden. Aber ja. Okay, wir dürfen kein Essen mehr essen. Ich bin am Hunger gewesen. Nein. Ich esse jetzt kein Essen. Nein, wenn nichts mehr isst, ist verhungert ist ja gerade. Also Oh. sobald du nicht mehr regenerierst, wird es heftig. Ja. Ich muss erst etwas essen. Hey, da fällt die Tür, verdammt. Oh. Oh. Ah. Oh, vorne sieht es nicht wirklich gut aus. He? Vorne? Ah, vorne. Also, ist gut. dort sind es wahrscheinlich schon lang. Also, es hat recht viele Viecher. Sie haben, glaube ich, die Türen noch nicht eingeschlagen, aber. Oh. Doch, jetzt schlagen sie die Türen ein. Hey, es ist alles voll! What? Was nicht wir da an Level noch überleben. Das ist noch geil, es schauen alle irgendwie auf dich. Ich habe das Netz. Oh nein, jetzt schaut es auf mich. Oh. Oh, so viel. Aber wir schaffen es ohne Problem. Also, Die Wandrüstungen sind hey. zu heftig. Hast du gesehen, wie viel das noch dort oben in hat, Mann? Schau mal dort hier. Ja, vor allem solltet ihr auf euren Rücken schauen, es hat Skelett auf dem Dach. Ah, jetzt. Ah, das. Ja, aber schau, ich kann da stehen bleiben Es hat praktisch. überall Ich Skelett. regeneriere mich. Vom Skelett weg da. Haha, Oh. krass. Rühr ein paar Cave Spiders rein, dann wird's richtig heftig. Der vergiftet uns alle. Aha. Oh, Alex. Aha. Hey, so viel wie da noch drin sind. Das ist ja heftig. Die kommen gar nicht raus, hä? Irgendwo sind sie wieder am Türen einschlagen. Wahrscheinlich im hinteren Teil. Dort geht's recht heftig zu. Oh nein, Pigman. Ah, da ist auch die Tür weg. Nein, irgendwo. Jetzt haben sie wieder eine eingeschlagen irgendwo. Hey, den Hinterteil haben sie ja voll. Oh, crap. Wow, sorry. Komm, weg da. Oh! Oh, ich stirb jetzt nicht, ich stirb jetzt nicht. Geh in den Keller oder so. Ah, ich muss noch etwas essen. Ich stirb jetzt nicht bald. Fehlt nicht mehr viel. Oh! Wow. Ich bin die Gegner, Green Ray. Nein! Achtung, Zombie hinter dir! Oh! Oh! Look, Red Rob, Eisenschwert. So, ja, aber ich glaube, ich würde sagen, wir haben das geschafft. He? Das ist unmöglich, um uns da besiegen. Ja, Die Monster haben keine Chance, ohne Creeper. Wenn mal noch mehr Zombie-Monster kommen am Stück, dann hätten sie schon Chance. Es geht nicht, es kommen, glaube ich, nicht mehr raus. Oh, jetzt kommen Chicken. Oh, jetzt hat Oh es nein, Gast. Chicken of Doom! Nein! Chicken of Doom! Hey, jetzt müssen wir alle Chicken. Hey, sofort alle auf Chicken, sonst haben wir keine Chance mehr, wenn die sich da ausbreiten. Oh. Ey, die Hühner töten mich! Sie stehen euch vor allem im Weg. Nein, und Schwein, scheiße, Mann. Oh! Das ist das Heftigste. First time! Irgendjemand ist da draufgegangen. Richtig. Oh. Ja, er hat wahrscheinlich gar nichts mehr gegessen. Hä? Nein. Ja. Oh! Shit, Mann, es laggt so. So. Ah. Okay, jetzt sieht es langsam ein bisschen schlechter aus. So. Ey, was machen die Slimes da? Ich gebe auf, Mann. Die Hühner haben gewonnen. Alles ist voll Slime. Schau dir's an. Alles voll Hühner. Alles ist voll Mob-Drops, überall. Es ist alles kaputt. Schlimm. Ja, ich verrecke jetzt auch gleich. Ich nicht, ich bin noch voll geheilt. Ja, ich sollte mal etwas essen, aber ich komme da gar nicht weg. Dorfbewohner, schnell killen, das ist das Schlimmste. Hey, der hat so einen verdammt nerdigen Slime mit einer riesigen Brille. Danke, Exitos, Was? Ich habe nichts gemacht. für den Beitrag auf Monsterseite. Aha, ja. Jawohl, vielen Dank. Oh shit! Kommst du jetzt Nein, nicht mehr rein? nein, alles voll Spiders! Muss go Rache nehmen. Federn. Ich sehe nichts mehr, Mann. Shit. Wenn jetzt noch ein paar Pigmen würden kommen, dann würde ich wahrscheinlich verrecken. Oh, Das ist schlimm, schlimm, schlimm. Ja, ich sterbe im Fall nicht. Ich kann machen, was ich will. Ich sterbe einfach Ich nicht. verrecke jetzt dann. Ich verrecke. Nein, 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 scheiß Skelett, nein. Ah. Tja, ich bin der männlichste von euch allen. Nein, ich einfach irgendwie. Aber ja, es war geil gewesen. Voll. Ja, jetzt sind alle tot. Und eben, ja, schaut auch mal bei ihnen rein, beim Axis 19 oder dem Runenkrieger machen sie auch super Let's Plays. Die Beste. Ja, nach Green Ray X5. Ja, Green Ray Gaming. Ja. Also, Ja. Danke fürs Mitmachen. Lässig gewesen. ist in einem anderen Part. Peace. Tschüss zusammen. Einen schönen.